Funktioniert. Ich find's einfach lustig. Die ganze letzte Viertelstunde. Was können wir so rekapitulieren, was genau passiert ist? Mein Hals tut weh vor Lachen. Ich sag nicht. Es Und ist meine so Augen tränen. scheisse gewesen. Also, zuerst Ich mal, probier's, weißt du, gegangen? Wieso bin ich eigentlich gestorben? Nein, du hast mich umgebracht, weil ich. Also, den Vega habe ich umgebracht, weil er die Beine gebrochen hat. Ja, und wieso habe ich das Bein gebrochen? Was ist das Gute mal Frage. gewesen? Gute Frage. Keine Ahnung. Ich Er hat weiss Bein nicht gebrochen mehr, gehabt, wir auf haben jeden kein Morphium gehabt. Also hat er sein Zeug bei mir versorgt und ich habe ihn umgebracht. Und jetzt fängt das ganze Scheissdreck hier an, wo wir nicht aufgenommen haben. Ich hab gedacht, ah, ich bin ja in Sevastopol oder was heisst, ich könnte gerade mal ein bisschen umschauen. Genau. Umschauen. Also, umschauen. Und ich, Oh, richtiger Newbie-Mistake, bin ins Pub rein, in den oberen Stock, dachte, ja, mal ein bisschen umschauen, ah, Munition dort, das, ein bisschen dieses, Zeug hin und her, gute Waffen gefunden. Dann bin ich runter, sind einfach etwa 6 bis 8 Zombies. Ah ja, bei mir steht es rechts oben, 27 Zombies habe ich gekillt. Ohne Scheiße. Also wahrscheinlich etwa 20 in dem Fall. Ja, es sind wirklich etwa 18 gekommen. Ich einen nach dem anderen so ein bisschen aussortiert. Und es sind einfach zu wenig gewesen. Dann bin ich angehittet worden, das Bein gebrochen. Dann habe ich schon gedacht, ich habe verloren und dann gleich Und dann haben wir aber irgendwie angefangen zu diskutieren, Ja, genau. ja oder nein, soll ich dich holen oder nicht. Und dann habe ich gedacht, komm, fuck it, der muss eh respawnen, also gehe ich eh voll. dort hin. Unterwegs hat er nachher immer noch den Kampf gehabt. Jetzt müssen wir wieder schnell schauen wegen Typen. Ja. Wie bist Ah, du warte. nachher zur Kille Warte mal, Backseat. Gear. Ist so geil, wie ich zu der Kille gekommen bin im Fall. SVD, nice. Ja, voll. Warte, Munition noch. So. Kannst du aufs Gear zugreifen so? Ja, hast du Ja. genommen. Nice. Bin ich jetzt? Ah. Wenn du das Bein gebrochen hast und am Boden liegst, kannst du ja nicht mehr laufen. Das heisst, du kannst am Boden liegen, dann mit C wieder aufstehen und wieder den zwei Schritte führen und dann kommt er ab. Und so kommst du eigentlich recht schnell vorwärts. Schneller, als wenn du kriechst. Und so bin ich eigentlich zur Kille gekumpelt, eigentlich wie so eine Art ein Schneck oder ein Raup. Die Kille rein. Ich stell's mir so richtig vor. Ja. Ja, voll. Da mal schauen. Dort sind's. Links, Zurück, links. zurück, zurück, zurück. Ja. Dreh dich, das ist der Karre. Aha, Okay, halt da, passt. Halt so. da. Ist gut, halt da. Willst du nicht mitgehen? Ja, Oh, falsche Seite, falsche Seite. Backseat. Ja, er hat geschossen, ist gut. Warte schnell. Bleib so bitte. Ja, ich mach nicht mehr, ich schalte schon ab. Backseat. Get out. Sehen? Oh shit, ich bin beschossen. Ja, ist gut, ich auch. Ich habe nur ein Bandage, nur dass du es weißt. Ja. Was ist das? 3, 2, 1. Jetzt schauen, wo der andere ist. Das Auto bewegt sich bei mir. Bei mir passt es gerade. Sehe sie nicht. Sehe sie nicht. Also warte, ich gehe mal beim Gunner rein. Sehe sie nicht. Frontgunner. Oh, tot! Nein, nicht schon wieder, hey. Kann ich sehen, von wo. Ah, sie Einer haben sich ist bewegt. Richtung Wald und einer ist Bewegt. gerade am Haus rechts stehen geblieben. Vom Haus aus gesehen. Scheiße. Das kann doch nicht wahr sein. Oh Mann, ey. Was ist heute für ein fucking Tag, ey? Ich hätte so Pech. Das ist echt schlimm. Wo bin ich jetzt, ey? Ah, wieder in Sevastopol. Ich habe keine Munition mehr im Dings. Oh nein. Kannst du meine SVD nehmen? Nein, ja, im Dings habe ich keine mehr. In meinem Auto. Fuck. Ich bin eben auch schon ein bisschen angehittet. Ich vertraue dem Ganzen nicht mehr so wirklich. Ja, jetzt. Exit. Ja, gut, haben wir Geschichte haben wir Fuck, ich komme so an einem blöden Ort raus, wenn ich im Backseat bin. Also einer ist mal tot, der andere sehe ich gerade noch nicht. Ah, ist einer schon geholt. Ja, ich habe beide. Nice. Schon nochmal drinnen schießen. Ja, parkierst Auto und dann gehst du rauf. Ich tu zuerst mal noch einen schießen, zwei, drei Mal. Der ist gut. Also, eins kann man sagen, da hier ist Oh, der hat einen Action. Gunbag. Nice. Ja, voll. Können wir die schnell haben. Ja, genau. Wenn wir wieder mal zurück zu unserer Geschichte. Wir hätten einfach vorher sollen aufnehmen und das ist der Fehler gewesen. Ja, voll. Wir hätten es nie gedacht. Also, das Lustige war vor allem gewesen, nachdem ich überlebt habe in der Kille. Also ich habe wirklich irgendwie aus irgendeinem Grund überlebt. Zombies haben plötzlich das Interesse verloren. Ich habe immer noch etwa 10 hinter mir gehabt. Die haben mich der Rock abgeholt. Ich konnte ins Auto hineinhüpfen, gar noch so. Und dann es war irgendwie noch 10 Minuten vor dem Restart gewesen, oder nicht einmal mehr. Und also wie ist es genau abgelaufen? Nein, ich habe dich einfach bei der Kille gesehen nachher. Ja, oh shit, wie ist Wie es du dort angekommen bist, keine Ahnung. Ja. Nein, Auf jeden Fall was nachher passiert ist. Habe ich ihn Hey, shit, abgeholt. wie ist es das Auto? Ist das Okay, weggeglitscht? Was haben wir jetzt wollen machen die ganze Zeit? Was? Bevor wir den Stress bekommen. Wir haben einfach nur schnell wollen Dings reparieren, die Autos reparieren und hier auftanken. Ah, stimmt. Ja. Aber haben wir nicht vorher noch etwas gemacht? Wir haben Weiss doch ein Auto Ah gekriegt. ja, ich habe natürlich Morphium gebraucht. Wir sind im Spital, genau. Genau, Also, das auch noch. das ist gegangen. Du hast mich abgeholt, wir haben ein Spital gesucht. Du hast noch ein Auto gesehen und ich habe gedacht, okay, ich fahre einfach mit dem so einfach mal ins Spital, suche Morphium. Gut, das hat geklappt. Du hast das Auto. Nein, du hast kein Auto gehabt dann. Nein, Aber ich weißt bin du einfach was? zu Fuß unterwegs gewesen, während Aber er du musst die gefahren Aufnahme ist. dort schnell unterbrechen, weil ich habe da. Und ich gebe gerade schnell den Code ein. Ja, das kannst du überblenden. Ja. So. Und Scheiße, ich weiß voll nicht mehr, was genau hintereinander passiert ist. Spital und dann haben wir das Auto entdeckt. Ja. Das zweite. Voll. Dann sind wir das aufgeholt, Und aufgepickt. dann ist Zwei es Autos, wir sind zur Tankstelle gefahren. Dann haben wir kurz vor dem Restart gehabt. Das sind Sind wir 5 Minuten gewesen, wo all das passiert ist, Restart. Genau. Du bist Das ist beschossen alles worden. innerhalb von 5 Minuten passiert. Du bist beschossen worden. Schnell ausgestiegen, weil ich nicht können aussteigen ohne Morph. Also, Also wir ich hab, brauchten nein, beide. zuerst, ja, beschossen worden, dann habe ich gedacht, komm, fuck off, wir werden jetzt gleich Autos reparieren und tanken. Und dann habe ich Auto gewechselt, dieses Auto repariert und tankt. Und dann ist, was hast du gemacht? Du bist, glaub Ich im bin Auto. einfach hinten drauf auf einen Gunner raufgehockt, zum Rumschauen. Und dann habe ich gedacht, jetzt gehe ich wieder zum anderen Auto und dann bin ich gestorben. Genau. Und In ich dieser so, Zeit hat der Scheiße, Dani nachher Scheiße. weitergemacht. Und dann bin ich ausgestiegen, mit gebrochenen Bein, habe am Roger sein Gear alles aufgepickt. Auch vorher habe ich noch die zwei Typen noch abgeschossen mit dem MG auf dem Karren oben. Dann habe ich Roger sein Gear aufgepickt, da kommt schon ein Zombie. Ich, nein, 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 kein Zombie. Und dann hat er mich aus irgendeinem Grund nicht angegriffen. Und ich dachte, ja schön, wenn ich ihn nicht angreife, tue ich noch mehr Gear holen. Hat mich immer noch nicht angegriffen, dann habe ich das Morphium noch schnell gespritzt, dann habe ich wieder können säckeln. Und dann habe ich am Roger sein ganzes Gear wieder geholt. Er ist mit dem Velo zu Fressen In gekommen. dieser Zeit habe ich gespawnt und dann habe ich gedacht, jetzt probiere ich es mit dem Velo noch zu schaffen. Dann. Scheiße. Und Ein einfach in Kilometer der letzten Minute ist er einfach noch schnell mit dem Velo hinten in die Wohnung reingefräst. Bam! Reingeklebt, ausgestiegen, eingestiegen, weggefahren. Mann, warum haben wir das nicht aufgenommen? Oh Mann, das hat genau gepasst. Das ist geil. Das sind die letzten Minuten nachher noch gewesen. Scheiße. Fuck, ey. Ja, voll. Das nächste Mal hoffen wir, dass wir das aufzeichnen. Aber ich würde sagen, für diese Session wäre es das mal gewesen. Ey. Für diese Session war es gewesen. Voll. Hey, merci fürs Zuschauen. Eine schöne.